Aber dieser Film ist nicht das Einzige, was ihr zeigt. Wir wollen vor allem über Serien sprechen. Wir haben schon im Netz ein bisschen gefragt, was sind eure Lieblingsserien? Ich habe gesehen, da geht's richtig ab. Hier im Chat geht's ordentlich ab. Ich zähle mal so ein paar auf. Von manchen habe ich auch noch gar nichts gehört. Also zum Beispiel schreibt Patrick, Narcos ist eine geile Serie. Felix findet House of Cards mega gut. Californication, Dexter, The Walking Dead, Game of Thrones. Also hier sind die Leute fleißig am Diskutieren, was jetzt besser ist. Und im Schnitt sitzt auch jeder so über 2 Stunden wirklich am Tag dann davor und suchtet, wie es hier gesagt wird. Ja. 2 Stunden? Ja, über 2 Stunden. Wahnsinn, damit ist ja meine Theorie weg, weil ich dachte immer so, die Leute gucken jetzt eher Serien, weil sie nicht mehr so viel Zeit haben. Deswegen gucken sie halt immer eher schnell eine halbe Stunde so eine Serie und müssen sich nicht mehr den ganzen Film anschauen, aber... Ja, ich glaube, da treibt es die dann doch, dass alle wissen wollen, wie es dann doch ausgeht. Ne? Ja. Jetzt habe ich dich als Fachmann neben mir sitzen und kann endlich die Frage stellen, warum gucken die Leute so viel Serien? Was ist da los? Ja, also ein ganz großer Grund ist auf jeden Fall die Art und Weise, wie man Serien guckt. Früher war das halt so, man musste immer eine Woche warten, bis die nächste Folge kam. Jetzt guckt man das meiste natürlich im Netz und kann die Folgen so hintereinander weggucken. Das macht halt tierisch Spaß und das ist halt was wir als Festival auch versuchen darzustellen. Wir haben auch die eine oder andere Serie, wo wir einfach mal sagen, okay, wir zeigen die komplett. Wir zeigen mehrere Stunden am Stück, dann ist es so wie ein langer Film. Das ist ja das, was man zu Hause auch macht, dieses Binge-Watchen und Begriff für Binge-Watchen. Genau, Binge-Watching, genau. Das ist so, genau. Also nicht mehr Seriensuchti, sondern ich bin ein Binge-Watcher. Ja. Bist du auch ein Binge-Watcher? Ich bin ein absoluter Binge-Watcher. Ich weiß nicht mal, wie es geschrieben wird. Aber ja, bin ich voll. Die Binge-Watcher. Hört sich nach einem coolen Titel an, oder? Ist klar. Ja. Aber wir werden auch gleich noch einen kurzen Blick auf eine Serie, die bei euch auch Premiere feiert, Mr. Robot, werfen. Das sind aber alles Serien, die in Amerika produziert sind. Warum guckt das denn hier in Deutschland keiner? Haben die Deutschen das noch nicht begriffen, wie man gute Serien machen? Oder, also ich meine, GZSZ wird auch immer viel geguckt, gute Zeiten, schlechte Zeiten. Das wird jeden Abend geschaut, aber alles andere, Sat.1 hat jetzt gerade sämtliche Vorabendserien wieder rausgeschmissen und gesagt, nee, funktioniert nicht. Was ist da los? Ja, schwer zu sagen. Also ich meine, klar, in Deutschland werden auch Serien produziert, die lange funktionieren schon. Das ist allerdings dann eine andere Kategorie, sage ich mal. Die Lindenstraße zum Beispiel ist ja so eine Serie, die seit Jahrzehnten läuft und wo man auch sagen kann, ja gut, das ist erfolgreich. Im Ausland spricht man in Deutschland oder über Deutschland auch gerne schon mal beim Tatort als eine Serie, was ja eigentlich gar nicht so richtig ist, weil es mehr eine Reihe ist.